Willkommen zur ersten echten Probefahrt vom VW ID.3. Ich habe 1,5 Stunden die Möglichkeit, mir den ID.3 so ganz spontan anzuschauen und werde mir die wichtigen Details für mich als Elektroautofahrer, vor allen Dingen auf der Langstrecke, für mich als 2,6 Meter großen Menschen und natürlich für alle, die vom Auto mit Verbrennungsmotor auf den ID.3 umsteigen, anschauen. Also komm mit zur Probefahrt. Hallo und herzlich willkommen zum E-Auto-Vlog, Beratung, Seminare und Praxiswissen zur E-Mobilität für Elektroautofahrer und Interessierte. Wenn man die heißesten Elektroautos ganz früh, wenn sie auf den Markt kommen, anschauen will, dann muss man flexibel sein. Ich war sehr glücklich darüber, dass Franz Rother vom Edison Magazin mich eingeladen hat, mit ihm gemeinsam den VW ID.3, das neue Elektroauto von Volkswagen, das für die Massen konzipiert worden ist, anzuschauen in einem ganz, ganz frühen Stadium. In diesem Video werde ich euch einen ersten kleinen Überblick über den VW ID.3 geben. Es wird, denke ich mal, später nochmal einen deutlich längeren Test geben. Aber jetzt war es mir wichtiger, euch einen kurzen Einblick zu geben, sodass ihr euch schon mal einen Eindruck machen könnt von dem VW ID.3. Denn ich denke mal, so der eine oder andere hat eine ganz andere Vorstellung von dem Auto, als es in der Praxis wirklich ist. Und auch mich als erfahrener Elektroautofahrer hat der VW ID.3 in einigen Belangen doch sehr überrascht. Was haben wir bei der Probefahrt gemacht? Den klassischen Mix. Erstmal ein bisschen in der Stadt rumgefahren. Hier hat der VW ID.3 seine Golfmaße ausspielen können. Ich bin mit dem Tesla Model S hinterhergefahren und hatte so meine Mühe mit dem 70 cm längeren und deutlich breiteren Auto, was nicht die direkte Lenkung eines VW ID.3 hat. Dann sind wir auf die Autobahn gefahren, haben dort bei höherem Tempo die Fahrgeräusche analysiert und das Fahrverhalten überprüft. Danach ging es auf die Kraftfahrt-Bundesstraße, später auf die Landstraße und dann zu unserem Ziel an einem Sportplatz, wo wir einen ersten Blick auf den VW ID.3 werfen konnten. Beim klassischen Auto würde man den Blick natürlich gleich nach vorne wenden, um zu sehen, wie sieht der Motor aus. Wir interessieren uns hier für den Frunk, also Frontkofferraum. Nein, Frontkofferraum ist es nicht. Hier hat man nur die ganzen Aggregate. Das ist ein echter Nachteil. Ansonsten sieht man, VW hat Erfahrung im Autobau. Hier haben wir eine Lippe, dass das Wasser nicht reinläuft. Hier haben wir zusätzlich nochmal so einen Schutz von der Frontscheibe, was ein bisschen befremdlich ist. Da müssen wir uns nochmal erkundigen, was das jetzt hier eigentlich ist. Hier ist so ein, ja, das ist so eine Art Gewebeband, aber das ist lackiert. Also ich kann mir nicht erklären, wofür das gut ist. Das ist auf der anderen Seite auch noch. Und hier haben wir auch nochmal eine Gummilippe beim Schließen. Das Ganze ist hier so ein bisschen hakelig. Mit einer Hand war das nicht möglich, hier reinzupacken. Jetzt habe ich den da reingetan. Dann lassen wir mal runterfallen. Satter Sound. Das passt soweit. Machen wir mal den Rundgang. Hier vorne haben wir so diese Designelemente in Wabenform. Soll wohl aerodynamisch gut sein. Hat allerdings einen Nachteil. Na, hier kriegt man die Insekten dann noch schwerer raus. Hier vorne haben wir wahrscheinlich die ganzen Elemente für Radar und sonstige Assistenzsysteme. Hier natürlich die Park Distance Abschleppböse vorne, das finde ich gut. Das IQ Light ist hier in der First Edition auch verbaut. Die First Edition erkennt man hier an diesem Symbol an der Seite. Und auch bei der Frontscheibe hat VW nicht gespart. Das heißt, es ist ein akustikdämmendes Glas. Insofern sind die Fahrgeräusche relativ niedrig. Und auch hier ist eine extra Gummilippe verbaut worden, die die Windgeräusche reduzieren soll und dann natürlich auch dafür sorgt, dass das Wasser dann nach hinten abgeleitet wird.
Der an der Seite fällt gleich auf. Wir haben also keine Möglichkeit für einen Dachgepäckträger. Ansonsten haben wir die typischen VW-Linien sehr scharf gezeichnet, sehr dynamisch. Was mir aufgefallen ist beim Fahren im Straßenverkehr, das Auto fällt nicht auf. Es sieht wirklich dynamisch aus, aber im normalen Straßenverkehr dreht sich keiner um. Das war für mich so eine kleine Überraschung. Gehen wir mal noch mal weiter zum Heck. Das Heck ist hier bei allen Fahrzeugen schwarz. Also das, was schwarz ist, bleibt schwarz. Und die Heckklappe ist auch aus Plastik, sodass das Gewicht reduziert ist. Können Sie mal aufmachen. Es hat sehr wertiges Gefühl, also sie geht sanfte hoch. Und das wird jetzt die Tesla-Fahrer neidisch machen. Die Hutablage ist hier also befestigt, sprich sie geht automatisch hoch. Was für mich ein bisschen kritisch ist, aber ich meine, die Probleme muss man erstmal haben. Ich komme hier ran, ne? Das ist hier meine Augenhöhe. Und wenn du siehst hier, also das ist schon eine gefährliche Kante, wenn ich jetzt hier so in die Richtung gehen will. Aber wie gesagt, 2,6 Meter, mein Problem. Macht das alles einen sehr wertigen Eindruck. Was dann ein Passant hier gleich gesagt hat, großes Problem ist, dieses schwarze Loch unter dem Heckspoiler bleibt dreckig. Also da, wo sozusagen jetzt die Sonne den Schatten wirft, wird keine Waschanlage hinkommen. Und das ist aber genau der Bereich, den man dann durch den Rückspiegel sehen wird. Also das kann nochmal nett werden, da darf man immer nachpflegen. Ich kenne das aber von verschiedenen Autos, die dann immer wieder Nachbesserungen erforderlich gemacht haben. Ja, ansonsten haben wir hier, ich erinnere noch mal dran, die Golf-Klasse, also einen schönen quadratischen oder rechteckigen Kofferraum. Es gibt wohl auch einen Ladeboden, wenn ich das richtig gesehen habe beim Konfigurator. Ansonsten ist jetzt hier bei der Variante einfach nur ein kleines Fach, aber das ist auch durchaus interessant. Hier kann man dann zum Beispiel seine mobile Ladestation reintun. Werkzeug ist drin, Erste-Hilfe-Paket und dergleichen. Im Kofferraum haben wir dann hier auch gleich eine 12-Volt-Steckdose, sodass man dann hier zum Beispiel eine Kühlbox betreiben kann. Und wir haben eine 4060 umklappbare Rückbank mit Durchreicher. Und das war immer wieder die Frage, ist es ein Viersitzer oder ein Fünfsitzer? Es ist definitiv ein Fünfsitzer. Also ein wirklich schöner, zugänglicher Kofferraum. Und beim Zumachen haben wir also auch wieder ein sattes Geräusch. Sehr gut ist, dass die Ladeklappe auf der Beifahrerseite ist. Das bedeutet, wenn ich an der Seite lade am Straßenrand, dann hier über Typ 2, wenn die schneller laden, ist es CCS. Dann hängt das Kabel nicht auf die Fahrbahn raus, wie das zum Beispiel jetzt wäre, wenn man links laden würde und behindert. Dadurch, dass das auf der Beifahrerseite ist auch nicht so entscheidend, wie die Klappe rausgeht, aber auch das hat VW gut gelöst. Sie geht sehr steil nach oben raus, sodass, wenn jetzt hier die Ladeklappe auf ist während des Ladevorgangs und jemand vorbeigeht, dann muss er schon mutwillig dagegen laufen. Ansonsten dürfte das kein Problem sein. Ja, machen wir mal einen Einstieg, mal ganz unorthodox von hinten. Die Türen, wenn man sie aufmacht, gehen sehr wertig auf und rasten auch ein. Also das heißt, hier habe ich einen wirklichen Widerstand und wenn ich sie so ein bisschen mit Schwung aufmache, bleiben sie auch stehen. Wenn ich sie richtig mit Schwung aufmache, dann gehen sie natürlich wieder zu, aber nicht ganz. Und das finde ich ganz gut. Das hatte ich bei anderen Autos, zum Beispiel beim I-Pace, bemängelt. Wenn man da schwungvoll die Tür aufgemacht hat, dann ist die einem immer gleich wieder zurückgefallen. Auch hier haben wir die klassischen Ablagefächer, hinten Scheiben, die elektrisch betätigt werden können. Bei den Vordersitzen Taschen für verschiedene Sachen und auch für den Kindersitz. Was heutzutage natürlich immer wichtiger wird, die USB-Möglichkeiten hier zum Laden von 2 USB-Geräten. Und ansonsten haben wir hier das schöne Mausgrau. Ich kann mir nur vorstellen, dass das immer ein Tribut an Loriot ist und sein Sketch über die graue Innenräume.
Und insofern haben wir also auch einen Dachhimmel, der etwas dunkler ist. Aber man sieht, die Ingenieure und Designer haben sich hier wirklich Mühe gegeben, das alles aufzulockern, sei es jetzt hier zum Beispiel durch die verschiedenen Stoffelemente, aber auch hier durch zum Beispiel ja, so Rillen in der Seite. Gucken wir uns mal an, wie sieht die Durchreiche aus. Wenn man hier zum Beispiel zu viert sitzt, kann man daraus eine Mittelkonsole machen oder eben halt entsprechend das umklappen, um dann hier in den Kofferraum zu kommen. Die Sitze selbst gehen ganz leicht umklappbar. Hier einfach nehmen und aufmachen. Was ich nicht entdeckt habe, ist eine Fernentriegelung von hinten, wie man das so bei einigen Kombis kennt. Und die Liegefläche oder die Durchreiche ist hier also nicht eben. Hier hat man also eine riesen Stufe. Wenn allerdings der Ladeboden drin ist, vermute ich mal, dass dieser genau auf Höhe dieser Stufe endet. Denn wenn man jetzt hier guckt, ist hier noch so eine Plastikkante, auf die guten Ladeboden passt. Zudem haben wir hier auch noch Befestigungselemente an der Seite, an denen vermutlich dann der Ladeboden eingehängt werden kann. Man muss immer daran denken, das ist die First Edition sozusagen, der Versuchsballon, und ich gehe davon aus, dass hier noch einiges dann nachgebessert wird. Was ich auch gut finde, auf beiden Seiten hat man hier die Griffe zum Schließen des Deckels, je nachdem, ob man auf der Fahrer- oder Beifahrerseite ist. Auch hier sauber gearbeitet. Machen wir mal die Sitzprobe vorne. So, also ihr seht einfach so von der Höhe, das ist 1,50 Meter, wenn ich das richtig im Kopf habe. Man kommt hier ganz gut hin. Ich kann mich sehr gut hier reinsetzen und dann muss ich natürlich erstmal den Sitz nach hinten machen. Aber wie ihr schon seht, also das ist für mich echt ungewöhnlich. Ich kann hier mein Bein komplett ausstrecken und ich habe Beine, die eigentlich für einen Menschen von 2,26 Meter größer sind, also sehr lange Beine, kurzer Oberkörper. Ich guck mal, ich würde sagen, ja, der Sitz ist ganz hinten unten. Ich muss jetzt hier, glaube ich, tatsächlich mal das Lenkrad nach oben holen und die Lehne. Ja, einige werden das bestimmt bemängeln. Es ist also keine elektrische Sitzverstellung. Ich persönlich finde das, wenn man nicht ständig zwischen verschiedenen großen Fahrern wechselt, sehr gut, denn so kann ich das jetzt sehr fein einjustieren und es bleibt so. Und ich muss sagen, also ich habe hier wirklich sehr viel Platz, dass ich die Beine unter das Lenkrad bekomme. Das ist selten der Fall. Oberhalb habe ich fast eine Faust frei hier. Also hier ist richtig Platz. Was mein Problem immer ist, wenn ich so weit hinten unten sitze, dass ich hier auf die B-Säule gucke, wenn ich den Schulterblick mache. Die ist aber relativ dünn, also das heißt, ich kann dahinter noch gucken und habe hier in die Richtung also auch noch einen guten Blick. Und insofern muss ich sagen, wirklich eine angenehme Größe hier vorne. Also für sehr große Menschen ist es gut möglich, hier zu sitzen. Und ich gehe mal davon aus, für kleine dann auch. So, dann ist natürlich die große Frage, wie startet man das Auto? Klassische Elektroautobauer sagen einfach, du trittst auf die Bremse, legst den Gang ein und los geht's. Die auch Autos mit Verbrennungsmotor starten, sind da noch ein bisschen anders gestrickt. Das heißt, wahrscheinlich braucht man irgendwo einen Schlüssel. Den haben wir jetzt sozusagen mit dabei, aber man muss trotzdem noch hier auf den Startknopf drücken, damit er überhaupt funktioniert. Und das finde ich ehrlich gesagt ein bisschen unpraktisch, dass der am normalen Schlüsselloch ist. Da hätte ich jetzt erwartet, dass er zum Beispiel hier oben am Schalthebel ist oder vielleicht auch in der Mittelkonsole oder an dem Element, aber nicht hier, wo der Schlüssel ist. Also da muss man sozusagen dann immer erst hier drauf drücken. Dann kann man hier das schalten am Gangwahlhebel. Und auch hier muss man gucken, wenn man nach vorne fährt, also ich finde es gut, und dann legt man den Gang nach vorne ein, rückwärts, rückwärts. Ich finde es logisch, kennt man aber zum Beispiel den BMW i3, dann weiß man, dass es da genau anders ist. Insofern kann es sein, dass man sich da erstmal wieder dran gewöhnen muss. Aber ansonsten
Wir haben hier die mittelgroße Batterie, sieht man, 282 Kilometer Restreichweite, also noch richtig viel. Und das zentrale Display empfängt einen dann hier auch mit einer freundlichen Begrüßung. Ja, was haben wir, wenn man VW-Autos kennt? Kann man sich hier sehr schnell zurechtfinden. Wir haben das First Edition Lenkrad. Hier auf der linken Seite haben wir den Tempomaten und können einige Einstellungen in den verschiedenen Modi vornehmen. Rechts haben wir für die Sprachnavigation oder auch für die Sprache an sich. Dann haben wir die klassischen Möglichkeiten, hier den Scheibenwischer einzustellen. Und auf der linken Seite haben wir dann Fernlicht und Blinken. Für die anderen Elemente, also wenn man zum Beispiel die Lüftung, Frontscheibe enteisen will oder Heckscheibe, sind die Schalter hier. VW hat hier auf ein System gesetzt, was keine echten Schalter mehr sind, sondern ja quasi feste Flächen, auf die man einfach drückt, und dann kriegt man aber ein akustisches Signal, sodass man weiß, dass es funktioniert hat. Das gleiche ist hier im Display. Auch hier gibt es keine echten, ich werde das mal ein bisschen höher machen, ich stehe nämlich in der prallen Sonne, keine echten Schalter, sondern man tippt nur so drauf. Da muss man so den Weg finden. Also man muss schon richtig drücken, nur so rauflegen. Oh doch, manchmal funktioniert es, manchmal nicht. Und auch hier haben wir dann verschiedene Möglichkeiten für Audio das anzumachen oder hier zum Beispiel für die rechte Seite die Temperatur einzustellen. Ja, eine ausführliche Einführung in das Display schaffe ich jetzt aus zeitlichen Gründen nicht. Das folgt, denke ich mal, noch in weiteren Videos. Ansonsten haben wir hier ganz klassisch den Stauraum vorne, das Handschuhfach. Das ist relativ groß, also bin ich überrascht für die Fahrzeuggröße. Wir haben auch hier eine gute Griffmulde. Wir haben hier wieder die Möglichkeit, Flaschen reinzumachen. In der Mittelkonsole haben wir also auch zwei Flaschenhalter. Hier für das Telefon haben wir eine Möglichkeit. Und dann haben wir hier nochmal eine große Mittelkonsole, die man auch zumachen kann, wenn man das möchte, mit zwei USB-C-Anschlüssen. Das finde ich schon mal gut. Und jede Menge Stauraum. Wie sieht es bei den Spiegeln aus? Auf beiden Seiten haben wir hier einen Spiegel in der Blende und oben Licht. Links und rechts die Griffe, gerade beim E-Auto ist das sehr wichtig. Auch für die Fahrer hinten, Mitfahrer, gibt es eine Möglichkeit, sich festzuhalten, sodass hier der dynamischen Fahrweise nichts im Wege steht. Was kritisch zu bemängeln ist, die Gurthöhe ist nicht verstellbar. Ich werde das bei mir gleich mal ausprobieren, wie das aussieht, wenn ich mich hier anschnalle. Also es könnte ein bisschen höher sein, der ist schon recht niedrig, aber ich habe den Sitz jetzt auch ganz hinten unten. Wenn ich hier also anders sitzen wollen würde, ein bisschen höher, dann sieht man, ist das hier schon ziemlich knapp. Hier oben haben wir die typische SOS-Taste, Lampen. Auch hier sind wieder die Möglichkeiten ohne Schalter, also die Einstellmöglichkeiten ohne Schalter, nur so berührungsintensiv. Man hört immer im Hintergrund, ich weiß nicht, ob ihr das hört, so ein kleines akustisches Feedback. Die Kopfstützen sind in der Höhe gut verstellbar, auch für große Menschen. Ich glaube, mein Fahrlehrer wäre begeistert. Hier schließt also die Kopfstütze echt mit meinem Kopf ab. Also wie gesagt, ich bin 2,6 Meter groß, bin zwar ein Sitzzwerg, also sprich normaler Oberkörper so von 1,85 Meter großen Menschen, aber dafür hier dann die Kopfstütze so hoch zu bekommen, das ist wirklich ungewöhnlich. Und ansonsten ja, die klassischen Sachen, also man kann hier dann auch die Sonnenblende zur Seite machen. Da ist der VW ID.3 ein ganz normales Auto. Die Einstellmöglichkeiten der Spiegel, wie üblich hier auf der linken Seite, sodass hier dann auch ganz bequem die Außenspiegel eingestellt werden können.
Was ich gut finde, gerade so für E-Autos, hier könnte man seine Ladekarten reintun. Ne? Einfach dort griffbereit, wenn man laden möchte. Und ansonsten haben wir hier die Lüftung schön unten, sodass sie mich jetzt hier, und ich sitze ja gerade in der prallen Sonne, schön anstrahlt. Aber auch oben, um hier das Seitenfenster zum Beispiel dann zu entschlagen und auf der Beifahrerseite auch. Ja, fehlt nur noch die Info, wie die Maße vom Auto sind. Gucken wir uns mal den Kofferraum im Detail an. So, der Kofferraum nochmal leer. Schauen wir im Detail, wie groß der Kofferraum ist. In der Breite vom Ladeboden sozusagen, von der Abdeckung sind es 99 cm. Wenn der Ladeboden drin ist, dann hat man hier nochmal 10 cm unten drunter. Könnte man zum Beispiel Ladekabel gut unterbringen. Bis zur Ladekante sind es hier innen 20 cm. Das ist für viele ja immer relevant. Hier 74 cm höher bei der Ladekante. Für mich persönlich ist das kein Thema, weil ich so groß bin, dass jede Ladekante eigentlich zu niedrig ist. Aber das ist mein Thema. Dann gucken wir mal, wie lang hier der Ladeboden ist. Der ist 80 cm. Ganz am Rand sind es 78 cm. In der Mitte haben wir 81 cm. So, und was jetzt hier natürlich fehlt, ist die Entriegelung von hinten. Gibt es wirklich nicht. Was sehr gut ist, der Sitz ist ja jetzt wirklich ganz hinten, ganz unten und trotzdem kriege ich das hier noch umgeklappt. Also da sieht man mal, wie groß das hier im Innenraum eigentlich ist. Und normalerweise muss man den Sitz dann nach vorne stellen. So, also hier hat man ohne den Laderaumboden eine echt große Ladekante. Aber ich gehe davon aus, dass hier noch irgendwas reingehakt werden kann. Ne? Denn man hat hier und auch dort hinten, also auf der Ebene, eine Möglichkeit. Soweit ich das verstanden habe, gibt es 2 Höhen für den Ladeboden. Also man könnte dann wahrscheinlich den sogar hier oben reinhängen oder eins tiefer. Und das ist natürlich ein Riesenvorteil, weil man dann hier unten drunter was verstauen kann und dann auf diese Höhe kommt. So, dann messen wir hier mal, das sind 1,40 Meter bis zu der wirklich ganz unten befindlichen Rückenlehne. Dann ziehe ich nochmal den Sitz ganz nach vorne. So, dann müssen wir ein bisschen pumpen. So, jetzt sind wir ganz vorne. Ganz steile Lehne. Und dann haben wir hier tatsächlich eine Liegefläche von 1,90 Meter. Oder eine Durchlademöglichkeit von 1,90 Meter. Und das ist wirklich beachtlich beim Auto von 4 Meter knapp 30. Dann gucke ich nochmal, ob der Beifahrersitz umklappbar ist. Also ich vermute, der ist nicht umklappbar. Nee, also steiler kriege ich ihn nicht. Habe ich ein bisschen weniger Platz als auf der Fahrerseite. Und man hat hier jetzt natürlich sehr viel Raum, in die man dann doch einige Sachen noch reinbekommen könnte. Also es ist wirklich erstaunlich viel Stauraum für das kleine Auto drin. Nachdem das Auto nun inspiziert war, höchste Zeit für eine Probefahrt. Ich möchte den ID.3 fahren und sehen, wie er in der Bewegung reagiert. Auf geht's! Also ich finde, das Lenkrad fasst sich sehr gut an, sehr griffig. Im Stand auch sehr leicht durch die Servolenkung. So, jetzt insane. Was ich sehr gut ablesbar finde, ist das Display hier. Also den Tacho und Lane Assist. Genau, das Kachelsystem, wie Volkswagen sagt. Ah, das ist ein Kachelsystem. Früher gab es Uhren, jetzt gibt es Kacheln, auf denen man verschiedene Informationen darstellen kann. Er ist also wirklich sehr gut sichtbar. Also auch aus meiner Position kann ich das
perfekt sehen alles. Der Dorfstraße weiter folgen. Jetzt rechts abbiegen. Er ist wirklich sehr Sehr direkt, ne? direkt. Aber auch der Lenkwiderstand ist gut. Mhm. Bremsen finde ich ein bisschen zu weich. Aber ich glaube, das ist ein Charakteristikum, das ich schon bei vielen Elektroautos festgestellt habe. Das ist ein anderes System. Ich nehme mal an, das hängt auch mit der Rekuperation zusammen, Ja, dass die anders anspringen. An den Trommelbremsen, die wir hier an der Hinterachse haben, wird sicherlich nicht liegen. Auf jeden Fall ist die Bremsleistung doch sehr ordentlich. und er spricht richtig gut an. Das Problem hatte ich also im Audi e-tron, der doch eher wie ein Verbrenner fährt. Und hier bei dem ID.3 ist sofort Power am Pedal sozusagen. Mhm. Der natürlich hier auch um die 700 Kilo weniger mit sich herumschleppt im Vergleich zum e-tron. Aber natürlich hat der e-tron da auch mehr Leistung noch mal über die Motoren. So, dann trete ich mal gleich Genau, mal raus aus dem Ort. Genau, aus 50. Ja. Es gibt noch so einen Druckpunkt. Von der Rekuperation her, finde ich, ist das nicht so hoch. Mhm. Du fährst aber auch jetzt in D und nicht in B. Ah, wie komme ich in Das heißt, B? über den Hebel hier oben drück mal nochmal in Fahrtrichtung. Ah, okay. Siehst du? Allerdings ein Ein-Pedal-Modus fahren bietet er nicht an. Das kennen wir von anderen Fahrzeugen. Er rollt dann immer noch ganz gut. Die Bremse wird man auch weiterhin benutzen müssen. Mhm. Aber ich denke mal, das Rekuperationsverhalten ist ähnlich wie bei vielen Elektroautos, die kein One-Pedal-Feeling haben. Also zum Beispiel, das ist jetzt einfach nur mal von der Rekuperation zu vergleichen, mit dem Tesla ist das ähnlich, würde ich sagen. Mhm. Von der Rekuperation mit dem BMW i3 überhaupt nicht zu vergleichen. Oder Nissan Leaf, da ist ja wirklich One-Pedal-Feeling. Ja. Aber was ich gelesen hatte, ist, dass VW auch ein System mit Abstandstempomat und Rekuperation dann anbietet. Also das heißt, dass man dann eher segelt, so weit wie irgend möglich, aber um dann zum Beispiel, wenn man abbiegen will oder auf dem Auto rauffährt, dann korrekt abzubremsen, dass dann die Rekuperation voll genutzt wird. Und das ist natürlich die effizienteste Variante, um voranzukommen. Genau, die möchten im Prinzip die Informationen aus dem Netz dann nutzen. Das wird zu einem späteren Zeitpunkt eingeführt, da werden Schwarmdaten auch genutzt. Das heißt, man kann Informationen über den Verkehr zusammenbringen mit Navigationsinformationen, ob es bergauf geht, bergab. Und dementsprechend wird das Fahrzeug dann im Automatik, in Anführungszeichen Automatik, pilotierten Fahren entsprechend da selbstständig arbeiten. Ja, was man jetzt hier auch im B-Modus sieht, ist die Rekuperation. Ein grüner Strich und ein blauer, wenn ich wieder beschleunige. Die Hebel sind auch sehr smooth. Also wenn ich hier blinke, habe ich genau den richtigen Widerstand. Ah, da hätten wir noch mal gut über Kopfsteinpflaster fahren können. Da werde ich Dann machen wir gleich die Martestrecke noch, genau. Genau, dann werde ich jetzt mal hier gleich wenden und gucken, wie das eigentlich funktioniert am Speicher. Du kannst auch gleich mal schauen, wie der Wendekreis ist. Mit 10,7 Metern ist der relativ klein für ein Fahrzeug dieser Größenordnung. Was ja im Stadtverkehr auch schon mal ganz nett und hilfreich ist. So. Was ich auch sehr gut finde, ich bin ja jetzt rückwärts gefahren, hatte die B-Stufe als Rekuperation drin, fahre wieder vorwärts, ist B wieder drin. Na, also dass er dann nicht immer irgendwie erst auf D springt und nicht dann jedes Mal zweimal. Ja, das macht doch Sinn, genau. So, jetzt machen wir hier niedersächsisches Kopfsteinpflaster. 17. Jahrhundert oder ähnliches. Ja, mit den 3 Tonnen kommen wir ja auf jeden Fall genau. noch rüber. Ja.
Der ID.3 ist hier wirklich gut über das Kopfsteinpflaster gefahren, hat die gröbsten Unebenheiten geschluckt und gut abgefedert. Das ist ja durchaus bei Elektroautos ein Thema, weil sie ja schwerer in der Regel als ein vergleichbarer Verbrenner ist. Und da ist das Fahrwerk sehr entscheidend. Und nicht nur hier auf dem Kopfsteinpflaster, sondern auch in engen Kurven hat der ID.3 eine sehr gute Figur gemacht. Ich hatte also teilweise mit dem Tesla Model S Probleme, dem ID.3 in den engen Kurven zu folgen. Franz Rother vom Edison Magazin ist ein sehr erfahrener Elektroautofahrer-Tester. Insofern war ich natürlich ganz gespannt auf sein Urteil vom VW ID.3. Wie würdest du den ID.3 so in der Liga der getesteten Autos einsortieren, was so die Elektromobilität angeht? Wie tauglich ist er als Elektroauto? Wir sind jetzt erst ein paar Kilometer damit gefahren. Das wird man natürlich im Langzeittest intensiver betrachten müssen. Aber der erste Eindruck ist sehr positiv. Der Elektroantrieb ist schon sehr leistungsfähig. Was in dem Markt vor allen Dingen gefehlt hat, sind Fahrzeuge in der Mittelklasse. Wir haben einen Tesla, wir haben verschiedene Tesla-Modelle, die fangen bei 50.000, 60.000 Euro an. Wir hatten vorher die kleinen. Ich fahre persönlich auch einen Renault Zoe. In meinem Aktionsradius ist der perfekt. Der liegt so ungefähr bei 25.000 Euro. Dazwischen fehlte halt vieles, was Leistung anbetrifft, was Platzangebot anbetrifft, Komfort anbetrifft. Insofern kommt dieses Auto jetzt zur richtigen Zeit. Ein Mangel, der sozusagen die Elektromobilität oder die Entwicklung der Elektromobilität hier in Deutschland auch behindert hat, war der Mangel an Modellen. Verschiedene Art. Was mir eigentlich noch fehlt, ist ein Kombi oder ein kompaktes SUV von Volkswagen. An der Stelle wird alles kommen, wissen wir alles. ID.4, ID.5 sind in der Pipeline und kommen in diesem und im nächsten Jahr schon. Also das Modellangebot wächst und damit wird auch die Bereitschaft wachsen, der Menschen sich mit dieser neuen Art der Fortbewegung intensiver auseinanderzusetzen und anzufreunden. Insofern ein wichtiger Wegbereiter. Volkswagen sagt ja selber, das wird der Golf des Zeitalters der Elektromobilität werden. So wie wir es festgestellt haben, da sind sehr gute Ansätze vorhanden. Er macht einen Riesenspaß zu fahren. Er hat ausreichend Platz zu bieten, ist gut und zügig zu beladen, sowohl den Kofferraum wie die Batterie. Also viele, viele gute Dinge. Und das Pricing ist so, dass man es wirklich sich leisten kann, wenn man dann noch herunterrechnet, was im Augenblick an Förderung, Ökobonus, Minderung der Mehrwertsteuer einfließt in die Preisgestaltung. Kannst du dir vorstellen, dass mit der großen Batterie das erste kompakte Elektroauto ist, was auch wirklich langstreckentauglich sein könnte? Die Diskussion liebe ich. Langstreckentauglichkeit. Was heißt Langstreckentauglichkeit? Ich fahre, wie gesagt, eine Renault Zoe. Wenn ich mich anstrenge und nicht zu schnell fahre, komme ich damit 380 Kilometer weit. Ich fahre damit auch Langstrecke. Langstrecke heißt für mich bis Stuttgart, bis München von Köln aus. Es ist machbar, man lädt halt eine halbe Stunde irgendwo mal. Langstrecke muss jetzt nicht heißen, behaupte ich, mit einer Akkuladung 800 Kilometer weit zu fahren. Erstens behaupte ich, ist Unfug, große Strecken dieser Dimension mit einem Auto zurückzulegen. Ich sage ja, wir müssen Mobilität insgesamt neu denken. Da könnte man beispielsweise auch die Bahn benutzen. Nein, aber ich glaube, mit einer großen Batterie, 77 Kilowattstunden, wird dieses Auto ja haben. In einer Variante wird man locker im Prinzip 500 Kilometer fahren können. Wenn man sich dann persönlich mal fragt, wie oft man diese Strecken fährt, wird man feststellen, gar nicht so häufig. Vielleicht zweimal im Jahr, die meisten, wenn man kein Vertreter ist. Und dann reicht auch schon die mittlere Batteriegröße. Wenn ich Vertreter wäre, durch das Land fahre, glaube ich, wird auch mittelfristig das Elektroauto nicht das optimale Fahrzeug sein. Da gibt es andere Konzepte und ich glaube, wir werden einen Mix in den nächsten 10 Jahren noch erleben. Ein Mix von verschiedenen Antriebsformen, was das Auto anbetrifft. Was sind so deine 3 Highlights vom VW ID.3 in dieser kurzen Zeit, die du ihn jetzt schon gefahren bist? Es gibt ein paar interessante Punkte. Das ID Lite finde ich hochspannend. Eine Lichtleiste, die im Armaturenträger untergebracht ist und Informationen wiedergibt. Beispielsweise, ob Telefonanrufe kommen oder dass sozusagen man vorne rechts abbiegen muss, dann sieht man auf der rechten Seite dann auch Lichtsignale. Die Sprachsteuerung ist sehr gut.
ID.3 kann auch Witzchen erzählen, obwohl ich den Humor nicht so hundertprozentig teile. Aber man kann sehr gut kommunizieren, auch in freier Sprache, nach dem Motto, mir ist kalt, dann fährt ID.3 dann die Temperaturen hoch. Und was mir auch ganz gut gefällt, ist, wie gesagt, das Platzangebot, das wir dort in diesem Fahrzeug vorfinden. Da finden in diesem Fahrzeug mindestens 4 Personen komfortabel Platz. Und damit gibt es eigentlich keinen echten Grund mehr, warum man sich nicht auf diese Antriebsform einlassen sollte. Was sind die 3 Punkte, die dir nicht so gut gefallen haben? Man merkt natürlich, dass dieses Fahrzeug unter dem Kostendruck entwickelt wurde. Ich bin schon lange in der Autoindustrie tätig. Ich kenne Diskussionen, die es im Volkswagen-Konzern in den letzten 20 Jahren gab. Da gab es gewisse Vorstände, die auf Spaltmaße, hochwertige Qualität auch bei den Materialien Wert gelegt haben. Hier liegt der Schwerpunkt ganz woanders. Man hat viel investiert in den Antrieb, in die Batterie. Batterie ist teuer, in die Digitalisierung, Sprachsteuerung, Vernetzung dieses Autos. Auch das ist teuer. Dafür hat man dann bei den Materialien ein wenig gespart. Das merkt man, wenn man es vergleicht. Aber auf der anderen Seite, wie gesagt, an den Funktionalitäten hapert es nicht. Was ist mir sonst noch negativ aufgefallen? Na gut, Materialien ist der eine Punkt. Jetzt könnte man auf hohem Niveau meckern und sagen, der Motorraum, den es ja vorne durchaus noch gibt, der wird mit einer Haltestange arretiert. Also die Motorhaube wird mit einer Haltestange statt mit einer Gasdruckfeder gehalten. Und was uns noch aufgefallen ist, dass man im Prinzip, wenn man den Kofferraum öffnet, keine Möglichkeit hat, von hier aus die Rücksitzlehnen umzulegen. Das ist eine Kleinigkeit, da hätte man dran denken können. Ein Hebel hier, Hebel dort und schwuppdiwupp fällt das Ganze um. Aber, liebe Leute, das ist das erste Auto, ist die First Edition. Ich glaube, dieses Auto wird eine große Zukunft haben, in vielen Varianten noch auf den Markt kommen und geben wir Volkswagen doch die Zeit, das weiter zu entwickeln und zur Reife zu bringen. Ja, dann vielen Dank für die erste Einschätzung. Vielen Dank für die Einladung zur Probefahrt. Was ist mein Fazit zum VW ID.3? Der VW ID.3 ist ein typischer VW. Man fragt sich ja immer wieder in den Vergleichstest, warum hat jetzt der VW XY wieder den Vergleichstest gewonnen? Und es fällt auf, dass der VW, der getestet worden ist, nicht in irgendeiner Kategorie besonders herausragend ist, sondern die gesamte Masse, sozusagen die Gesamtanzahl der Punkte, die verschiedenen Aspekte, die man sich anschaut, dann entscheidend sind. Und genauso ist es auch beim VW ID.3. Er ist nicht das Elektroauto mit der höchsten Ladeleistung. Er hat nicht die größte Reichweite. Er ist nicht der schnellste. Er wird ja bei 160 Kilometer pro Stunde abgeriegelt. Er beschleunigt nicht am schnellsten, aber insgesamt ist es ein sehr gelungenes Konzept. Er ist nicht zu langsam in der Beschleunigung. Die Geschwindigkeit von 160 km/h ist in den meisten Fällen ausreichend. Es ist der erste Kompaktwagen, also Golfklasse, mit dem ich auch wirklich mal die von Franz Rother angesprochenen 2-3 Mal im Jahr Langstrecke problemlos fahren kann, auch wenn es über die 500 Kilometer hinausgeht auf 1000. Dazu werde ich auch nochmal einen extra Test machen. Und insofern ist es wirklich ein gelungenes Konzept. Wer also sozusagen eine eierlegende Wollmilchsau sucht, ein kompaktes Fahrzeug, mit dem man in der Stadt nicht zu groß ist, aber auf der Langstrecke auch nicht zu klein, der findet hier im VW ID.3 ein wirklich gelungenes Fahrzeug. Ich muss sagen, der ID.3 hat mich in der Praxis überzeugt. Ich hatte ihn ja 2019 auf der IAA gesehen. Und jetzt hier in der Praxis ist er wirklich ein gelungenes Konzept. Und ich gehe fest davon aus, dass VW hier weiterentwickeln wird. Natürlich nicht ganz so schnell wie Tesla, die jetzt kontinuierlich Updates in die laufende Produktion sowohl Hardware als auch Software einbauen. Aber durch die Softwarearchitektur zum Beispiel vom VW ID.3 ist es möglich, auch over the air, also per WLAN Updates aufzuspielen, sodass jetzt hier zum Beispiel die ersten Käufer auch später dann die Software nachgeliefert bekommen, die aktuell noch nicht verfügbar ist. Wer also ein gelungenes Elektroauto sucht, mit dem er die nächsten Jahre sehr gut klarkommen wird, der sollte den ID.3 sich genauer anschauen.
Ich bin von dem Fahrzeug begeistert und denke, dass der ID.3 die Voraussetzungen für ein massentaugliches Elektroauto hat und hier der nächste Verkaufsschlager von VW im Bereich Elektroauto vor uns steht. Ich hoffe, dieser kurze Einblick hat euch gefallen. Wenn ihr Fragen, Anregungen, Kommentare oder Korrekturen habt, stellt sie gerne unter dem Video. Ich freue mich, wenn ihr einen Daumen hoch gebt, und falls ihr noch nicht mein Abonnent seid, freue ich mich, wenn ihr das werdet. Das geht ganz einfach. Klickt oben rechts in die Ecke auf den Point of Interest, stellt die Benachrichtigung ein, denn dann kriegt ihr die Info, wenn ein neues Video online ist, und ich freue mich darauf, wenn wir uns in diesem Video wiedersehen. Also bis dann, dein Dirk Henningsen.